Ich glaab, da hätt ich tatsächlich schnell reisen kenne. So, wie schaut's aus im vertrauten Heim? Alla, pfiat dei. Ja, bloß Runde 7 suche. Du, so mir, du, ha? Ja, Robin Hood, oder wie? Robin, bleib mir do. Geh mit. Do wird der Stadt verbannt, du blöde Sau. Aus do, geh heim. Hey, daran will ich nicht teilhaben. Einen Robin Hood brauch ich doch net in der Stadt. Kommt, Freunde! Was auch immer euer Künstlerherz begehrt, ich habe es. Kommt, zur Zeit. Kommt, Freunde! So, ich schätze mal, wir müssen zu Mario schauen. Du bist ja auch mit den Statuetten. Ich glaab, wenn ich mich recht entsinne, dann fehlen mir noch zwei Stück, oder? Siehst du was? So ganz zufällig? So, der Fuchtelmeister, den brauch ich net. Aber die Bude, gell, is immer noch so schäbig. Der Architekt, wie schaut denn aus? Übergeht dabei. 5000? Sind 5000, da die Summe. Passt schon. Buongiorno. Salute, Ser Ezio. Sollen wir uns die Liste anschauen? Buongiorno, Bruder. Ja, pass auf. Beim Kunsthändler. Level 1. Eine Mine. 4000, mache mer. Die Kirche, die mach ich als letztes. Das is drum, wo du am wenigsten brauchst. Die Kaserne. Die Diebesgilde, mache mer. Und der Brunnen, 4000. Hey, der passt schon mal. Buon viaggio. Arrivederci, heißt es. Plus 14.000. Passt, oder? Fräulein Claudia, wo steht noch? Salute, Claudia. Willst du das Buch sehen? Meine Werte. Auf 20 Minuten 2678. Bei 17 %. Fehlt jetzt noch nix. Bis bald, Ezio. Ich würd mal sagen, die ganze Sache ist noch ausbaufähig. Aber erst mal zu Mario. Ezio, haha, komm rein, komm rein. Ja, Onkel, wie schaut's aus da? Was bringt uns diese Ehre? Ich wurde von Il Magnifico aus Florenz geschickt, um mich um unerledigte Dinge zu kümmern. Ich suche nach Jacopo de' Pazzi. Ha, wer tut das nicht? Wir suchen schon seit Tagen. Dann hilft uns vielleicht, was ich bei mir habe. Eine Liste der Mitverschwörer. Einer von denen wird sprechen, bevor er stirbt. Exzellent. Diese Männer haben sicher nicht die Möglichkeit von Jacopo. Dann sind sie auch leichter zu finden. Ich setze sofort meine Späher darauf an. Ich danke euch für die Hilfe, Onkel. Und ich habe noch etwas für euch. Weitere Kodexseiten. Ah, mal sehen, was wir lernen können. Was ist das? Welcher Prophet? Was habt ihr gefunden, Onkel? Nur noch ein Geheimnis. Der Text, grob übersetzt, bedeutet, nur der Prophet kann sie öffnen. Außerdem gibt es Hinweise auf zwei Eden-Splitter. Aber die Seiten geben keine Antwort, Neffe. Jedenfalls nicht alleine. Du musst noch mehr finden. Dann müssen wir abwarten, Onkel. Ich habe eine Mission zu erledigen. Wie du willst. Also, wenn du diese Bastarde bezwingen willst, muss ich dir aber noch etwas beibringen. Triff mich auf dem Übungsfeld. Ein Ausweichmanöver. Brauch ich des? Eigentlich nicht, oder? Na gut, Ezio. Du beherrschst Konterangriffe. Aber was, wenn dein Gegner das auch kann? Normalerweise gebe ich ihnen keine Gelegenheit. Harte Worte bieten wenig Schutz gegen Templerstahl. Dann bitte, Maestro. Bringt mir bei, was ich tun muss. Ausweichen! Armer kleiner Wicht. Stirb, um Befehlen zu folgen. Bene, bene. Jetzt noch einmal. Viel besser. Also? Ein letztes Mal noch. Bravo. Ja, gut, Mann. Beherrsch ich schon. Entwaffnen. Alter, was hab ich den Onkel verdroschen? Ausgeknockt. Beeilung, sterb schon! Ich bekomme Durst! Das möchte ich noch mal sehen. Nochmal. Ja, doch. Nur noch einmal, Ezio. So, kommt. Magnifico! Und wieder hast du meine Erwartungen erfüllt. Erfüllt? Ich glaub, die hab ich übertroffen. Signore, wir haben Jacopos Männer gefunden und warten auf euren Angriffsbefehl. Sag den Männern, keiner rührt sich, bis sie mit Ezio gesprochen haben. Verstanden? So sei es. Geh, Ezio. Besuche meine Söldner im Hinterland. Schau, ob Jacopos Lakaien dich zu ihm führen. Aber sei vorsichtig. Sie erwarten dich sicher. Die erwarten mich. Die trifft sich gut. Ja, das bedeutet, auf ins Hinterland. Is die Bude schöner geworden? Aa nicht, oder? Ich brauch jetzt einen Maler. Ich mag teuer sein, aber meine Waren sind die extra Quattrini wert. Ich habe noch nie Güter angeboten. Eine Reparatur machen wir mal. Lederstiefel hab ich. Über 10.000. Im Besitz. Frostschutzleder. Was sagst denn? Gönn ma das. Mehr Widerstand. Der is genauso. Malchus. Ein Totschläger. Streithammer. Das hab ich. Das Offiziersschwert wär besser, gell? Aber ich hab die Kohle nicht. Euer Geld scheint echt zu sein. Hey, mein Geld. Selbst gedruckt. Bedenkt auch, wenn mir die Kranken und Verwundeten, gebe ich ein Fresko für eine Kapelle dazu. Hey, fix. Hol die dir. Und der Künstler gehört für eine Woche. So, wir galoppieren jetzt ins Hinterland. Pferdl, weiter geht's. Andiamo! In der weiten Toskana. Zwei Ziele. Aber da unten, gell, bin ich gefragt. Komischerweise. Hat das was? Aspetta. Irgendwie Kistel? Nein. Ja gut, wir reiten mit um, gell? Wobei, Ziel is schön. Vier Stück. Oder drum bei dein Grab. Tät ich sagen. Freunde, die Pferde schnauten noch. Oh weh, daran will ich nicht. Der baut da rum. Aha. Ich hab's geahnt. Nein, warte mal, steig ab. Geh doch, ha? Ein Penner oder was? Und das Geld liegt da rum, schön. Sorry, Frau. War blanke Absicht. Monte Oliveto. Ein Kloster. Bei dir werden sich freuen, wenn ich komm. Sag mal, Kumpel, was warst denn du? Ah, da seid ihr ja. Hört, wir haben Stefano da Bagnone gefunden. Folgt einfach dieser Straße und ihr kommt zu dem Kloster, wo er Obdach sucht. Wartet, bevor ihr aufbrecht, nehmt dies. Benutzt es, um eine Ablenkung zu kreieren. Mein Dank, Freund. Die Kutte macht doch keinen Mönch. Die Abtei infiltrieren. Meister Stefano. Eine Ablenkung brauch ich doch ohne. Den erschlag ich einfach. Aspetta. Ja, warte mal. Im heiligen Kloster. Wobei, so heilig sind sie gar nicht. So, wie kommt der rein? Den kenn ich doch. Lasset uns beten, Bruder. Beten? Wofür denn beten? Beten? Schutz des Herrn. Zum Beten bin ich nicht da. Dass der Herr sich für unsere Angelegenheiten interessiert, komm zum Schlachten. Dann werdet ihr euch wundern. Aber bitte, wenn ihr wollt, täuscht euch doch weiter selbst, wenn es hilft, die Zeit zu vertreiben. Gotteslästerung. Nein, nur die Wahrheit. Aber die Existenz des Herrn Meister Stefano. Ist die einzige rationale Reaktion, wenn man mit der Aussage konfrontiert wird, dass da ein unsichtbarer Verrückter im Himmel ist. Und glaubt mir, wenn eure Bibel irgendetwas wert ist, dann hat der völlig verstanden. Bumm, das war für nix, gell? Möcht der von mir? Ihr tragt das Priestergewand. Ein Problem oder was? Ihr Kackmönche. Aber ihr habt recht. Ich sollte mich wohl umsehen. Die scheinheiligen Guttenbrunzer. Erledigt. Madonna, beschütze mich! Hilfe! Assassine! Ich schwöre, ich hab nichts damit zu tun! Mein Ziel verloren? Toll. Bin mir sicher. Ich wollt die ganze Sach mal wieder mit der Keule lösen. Wie immer halt. Die Keule schwingt sich besser. Steig du uff. Lasset uns beten, Bruder. Beten? Wofür denn beten? Den Schutz des Herrn. Wenn ihr denkt, dass der Herr sich für unsere Angelegenheiten interessiert. Der Brunzer in der Kutte, wo is er? Euch wundern. Aber bitte, wenn ihr wollt, täuscht euch doch weiter selbst, wenn es hilft, die Zeit zu vertreiben. Gotteslästerung. Nein, nur die Wahrheit. Aber die Existenz des Herrn anzuzweifeln, ist die einzige rationale Reaktion, wenn man mit der Aussage konfrontiert wird, dass da ein unsichtbarer Verrückter im Himmel ist. Und glaubt mir, wenn eure Bibel irgendetwas wert ist, Ja und? Wo is er? dann hat der völlig den Verstand verloren. Wie könnt ihr so reden? Ihr tragt das Priestergewand. Nur weil es mir die Gelegenheit gab, in die Nähe der Medici zu gelangen. Aber ihr habt recht, ich sollte mich wohl umziehen. Meister Stefano, da is er. Nachdem der Assassine erledigt wurde. Ha, dieser unheilige Dämon. Wenigstens hier stimmen wir überein. Ein Attentat. Man sagt, der Teufel hätte ihm übernatürliche Geschwindigkeit und Kraft geschenkt. Der Teufel? Nein, diese Geschenke machte er sich selbst. Durch Übung. Ach, es ist beunruhigend, wie wenig ihr den Menschen zutraut. Ich glaube, ihr würdet die ganze Welt zu Opfern machen. So ihr nur könntet. Ja, der Mitte, gut. Geh mal doch. Dann springen wir auf den Schädel. Von Gottes Kindern. Ich sagte, ach, was soll's. Genug davon. Ich könnte genauso gut mit dem Wind reden. Wer labert da? Für euch beten. Wie ihr wünscht. Aber leise bitte. Ich muss Wache halten. Geht der aus? Nee, oder? Unwahrscheinlich. Ein Glück, dass der nicht auffallt, weil ich da drum steh. Hätt ma Schiss, der Depp da drunten spazieren. Aber geht nicht außer. Aber die Bummel unten, ha? Sagt er nicht so. Das könnte unser Mann sein. Der kommt mir Hier, stopp! Anhalten, sag ich! Scheiße. Anhalten! Ich habe eine Nix anhalten, bin fort. Alter. Ne knappe Kisten. Aber Meine Brüder deckten mich. Ja, der Spinner ist da hinten. Wart e bissje. Un wenn er kimmt, dann schlag ich zu. Stefano, so kommet. Die Klinge wartet. Geh da dome. Un wenn der hie ist, dann saus ich hinten aussi. Im Schweinegalopp. Weiter, Buam, festhalten. Jetzt fallt er. Der falsche Mönch. Un wie er fallt. Jetzt werde ich sehen, wer recht hatte. Wo ist Jacopo? Ich habe wohl nichts mehr zu befürchten. Sie treffen sich im Schatten der römischen Götter. Alle Angst sei dir genommen. Requiescat in pace. Der kommt mir bekannt vor. Er ist mir bekannt, aber woher? Ich verschwinde! Jetzt! Schnell! Das könnte... Wer hier? Ich? Laggiù! Da ist er! Auf ihn! Alter, bumm. Einer, der glaubt, er sei das Gesetz. Herr Dramaff. Bei diesen Christen. Diesen scheinheiligen Deiweln. Einen Gläubigen darfst nicht trauen. Kaum dreht die um, stechen die ab. Der Ezio, der Schlächter der Christen. Wetters, aufgeräumt. Habt ihr Probleme? Da! Auf ihn! Paar scheinheilige Winger. Was wingern Sie? Seid ihr meine Feind oder was? Also Stefano ist fort.